So, da sind wir wieder zurück in der nächsten Episode von Witcher 3 Wild Hunt mit dem sehr hochgeschätzten Gast Dotgan, der uns da wieder begleiten wird. Und letztes Mal sind wir den Hansi finden gegangen und dem Mann. Jetzt haben wir ja einen Quest von der Muhme bekommen. Muhme. Ist ein Dolch bekommen, genau. Genau, und jetzt muss man halt ins Dorf und einen Quest für sie erledigen. Eine dunkle Macht im Wald zerstören oder halt befreien oder was auch immer. Man hat sie gesehen. Und ja, und dann hoffentlich kommen wir ein bisschen mehr Informationen zu Ciri über. Genau. Ja, das ist, glaube, Banditen. Ah, Banditen. Ist die Axt wirklich so gut, oder Ja, wieso hast du ist jetzt die jetzt- gewählt? Schadenmäßig ist er besser. Aha, okay. Also die sterben schon deutlich schneller. Aber natürlich von der Reichweite her ist es nicht so gut Ja, wie das Schwert. ist. Das stimmt. Ist nur ein Öko, oder? Was? Ich finde, Ding wäre eigentlich nicht schlecht gewesen. Zwar, ich ist mir klar, ein Witch, ein Hexer halt kämpft mit nur Schwerter, aber so als Schild und so, weißt du? Nein, Schild weiß ich nicht. Weißt du nicht? Ja, weil die Schwerter, die sie benutzen, sind ja so Zweihänder. Ja, aber weißt du, ich hab gedacht, zum Beispiel, ich muss jetzt Beispiel von Zelda bringen, oder? Twilight Princess hast du ja so ein geiles Ding gehabt, so mit Schild schlagen, du kannst mit Schild schlagen und so Zeug, oder? Ja, Ich hätte jetzt das können reinbauen, oder? das ist nicht Twilight Princess. Das ist der Witcher. Dass so Geralt Ne, halt. genau, wir von weitem. Meine Lieben, an die Arbeit! Oder Pfeilbogen, oder? Anstatt nur Armbrust. Dass sie auch Pfeilbogen können schiessen, oder? Aber nein, Ja, keine. ja, Ich nicht glaube, sie haben. Ja, ich glaube, sie haben den Charakterding nicht wollen wechseln, weil ich meine, Witcher ist ja für seine zwei Schwerter, als Schwerter bekannt. Und ich meine, das auch mit dem Armbrust, das ist auch so ein kleiner Ja, stimmt auch. Reach, oder? Ja. Stimmt, weil also normale Witcher benutzen ja eigentlich Armbrust nicht wirklich. Das ist jetzt speziell für die Wyvern und so, oder die, die so rumfliegen. Ja, das ist jetzt auch so plotmäßig. Genau. Das ist Gameplay, ja, dass sie es reingebracht haben. Ja, sonst wäre es auch verdammt schwer, die runterzubringen, weißt du, die in der Luft, oder? Haben Großvater gerade rausgekriegt, trockenes Reisig zu holen. So, wir sind ja schon da auch im Quest gegeben, im Dorfältesten. Ja. Das bedrückt die Bewohner. Schönes Dorf. Ja, eine Perle der Sümpfe. Wenn du meinst. Und, Ah, der kommt ihr Sarkasmus. Ja, voll. Geralt an den Tag Irgendwie gelegt schaffen ist. wir es von Winter zu Winter. Zurecht? Kennst du diesen Dolch? Ja, Meister. Wusste nicht, dass du zu ihnen gehörst. Ja, ich gehöre zu mir. Ich gehöre zu niemandem. Bin geschäftlich hier und will es rasch erledigen. Aha. So ist das also. Ich soll euer Problem lösen. Sag mir, worum es geht. Nur das Wichtigste. Der Krieg hat eine uralte böse Macht geweckt, die sich vom Blutvergießen nährt. Unsere Tage und Nächte sind Albträume. Die Leute gehen im Schlaf fort und kehren nicht mehr zurück. Sie liegen alle unter dem Baum beim Flüsterhügel, unbegraben. Väter, Söhne, Mütter, Töchter. Die Leute haben Angst, sie anzurühren. Dort musst du hin, den finsteren Mächten Einhalt gebieten. Ja, ich geh mal um. Die Herrinnen des Waldes kennen diese Macht nicht? Sie wissen alles. Die alte Thekla meinte, sie bestrafen uns, weil wir sie nicht mehr respektieren. Manche nennen sie sogar Hexen. Aber sie können es nicht Was sie auch sein. sind. Sie haben ja dich geschickt. Ich sehe mich mal beim Flüsterhügel um. Sei vorsichtig, Meister Hexer. Unterschätzt dieses Böse nicht. Kollege, du redest mit Geralt von Rivia. Der blutige Baron heißt zum Teufel. Ja, da nehmen wir auch noch die Quests mit. Vielleicht in der Zukunft irgendwann machen wir vielleicht noch Sidequests. Das hat wehgetan. Ja. Mal schauen. 362. Wir schon wieder ein bisschen weiter weg. Brauchen wir schon Plötze. Wo bist du? Plötze? Jetzt. Und dann reiten wir noch los. Ja. Was? Ja, da kommt schon. Hey, komm! Los, los! So, weg. Steckt einfach im Ding. Ja! Ey, ich schon, wie viel hat's von denen getrunken, ey? Na, das sehen wir. Türmen eines Adligen. Na gut. Jetzt wenn schon ein Ding, Wegweiser. Tipptopp, dann haben wir ein bisschen einen anderen Einstiegspunkt in die Sümpfe. Oder weißt du, scheiß auf 150 Kilometer, Meter, Kilometer. Meter kann ich sicher laufen. Ja, weißt du. Sieht nach Regen aus. Ja, weißt du, ich muss sagen, weißt du, eben mit. Tritt zurück Oh. und komm nicht näher. Ich weiß, woher du kommst. Okay. Oh, hat das nicht noch Die einmal. Mächte, die mich schützen, spüren, woher du kommst. Oh, was? Ah, ich habe Werwolf sagen, aber es ist nicht Ja, ein der Wolf. kommt auch noch. Ah, kommt auch noch, okay. Wo es einen Rudel von Wölfen hat, kennst du immer einen Werwolf, oder? Eine Stimme kommt aus dem Baum. Zeig mir, was du zu bieten hast. Ja, nichts hast du mir zu bieten. Aber einen Wolf. Der Geralt. Ich frage mich, ob der Geralt Mitleid mit den Wölfen empfindet. Weil er heißt ja Weißer Wolf. Wenn der Ja. so eine Connection mit ihnen findet. Ja, aber ich meine, Du kriegst richtig Herzschlag. Ja. ja, gell? Ja, also. Das habe ich beim ersten Ding, Playthrough, sag ich mal. Was? Also, es ist geil gefunden bei Hexer, ist einfach. Die Welt ist nicht das, was du kennst von anderen Spielen, weißt du? Also, du kommst so Herzschlag zu, aber du weißt nicht genau, was auf dich zukommt. Ja, ist So ist das bei diesen drei Hexen ist, wird dann später auch kommen, oder? Ich will das nicht viel rausgeben. Aber Dude, what the fuck? Wo ist da die So. Passage? Ich muss da auch noch. Ja, ich weiß nicht. Ein Aber- Ort der Macht. Ich sollte Kraft daraus. Ein Ort der Macht. Ich sollte Kraft daraus ziehen. Ah, warte mal. Die Ah, Steine, ich wo muss kannst. runtergehen, ja, ich voll. Ich sehe gerade Ding, auch das Höhlensymbol. Ja. Ey, wenn wir Glück haben, muss man nicht mal gegen den Werwolf kämpfen. Ja, voll. Er liegt dort hinten, ist es. Und Geralt, das schaffst du schon zu klettern. Ja, Leck, komm das schon. ist auch so etwas. Ah, aber gut. Nein. Nein. Nein, jetzt muss alles rundherum gehen. Scheiße. Muss sie mit dem dummen Werwolf kämpfen. Das ist krass. So wie es aussieht. Ja. Komm, Kollege, komm. Willst du mit Geralt? Geh fort. Geh fort. Gut, Geh Level 8. fort. Das Blöde ist, Mächte beugen sich nicht. das Blöde ist, du kannst gegen den Werwolf nicht gewinnen da. Ah, nicht? Okay, ich weiß nicht. Ich hab gemeint, du kannst. Oder ich bin einfach zu schwach. Werwölfe sind allgemein hure stark, nicht normal. Aber ab! Im Hexer. Also, Holen wir da ein Ding. Danke für Energie. Gut, Nachher tun wir natürlich da Dinge. genau. Gerade mal einen Charakter aufleveln. Was habe ich da letztes Mal gemacht? Ja. Okay. Ah, du hast das Ding nicht da, genau. Ja, muss noch eine da. Das, ja, bis das sich freischaltet. Vitalität. Hat es nicht so etwas, was schneller regeneriert? Könntest du doch das? Wie meinst du? Ein Mutagen anstatt Ding, Vitalität, Ding gibt schnellere Regeneration. Doch. Nein. Ja, so, kann schon sein, dass es gibt, aber im Moment haben wir nur Ding. So die Ohren Ding, Zauberding da. Ja. Für die haben wir Mutagen. Ah, jetzt. Ja. Gut. Von da links kommt unheimliche Geräusch. Ja. Ah, ich hätte nicht erwartet, dass es Wasser ist. Ein bisschen dunkel, ja. Augen. Aber oder, mit dem Maus ist da viel chilliger im Gell? Wasser rumschwimmen. Am Geralt, so lange kannst du nicht unter Wasser bleiben. Was willst du hier? Wozu das Blut vergießen? Du hast Werwolf auf mich Bringst zugeschickt. du mir den Tod? Oder ist meine Freiheit dein Wunsch? Zum Beispiel so etwas, weißt du? Also das Herz im Panda. Jede Option, die du hast, ist scheiße. Ja, sag ich. Ja, wer bist du? Ich sah Frauen und sogar Kinder tot auf diesem Hügel liegen. Wollten auch sie dich vernichten? Vor der Natur, dem Wald, der Erde ist Tod gleich Tod, sind alle Tode gleich. Ich weine, ich jammere, niemand hört mich. Wer bist du? Ich verließ meinen Kreis. Ich schützte das Gleichgewicht. Die Muhmen töteten mich, verfluchten meinen Geist. Ich habe noch nie von einem Druidenkreis in Velen gehört. Ich wandere ewig durch ein Labyrinth von Zweigen, rutsche hilflos über Blätter. Dann kennst du die Muhmen wohl gut. Sie sind Velens Fluch. Durch abgeschnittene Ohren hören sie alles. Sie verweben Haare und Leben. Ihre Macht erhalten sie von einer Brühe aus Menschenfleisch. Warum haben sie dich getötet? Die Muhmen wollen dieses Land haben und allein im Wald herrschen. Ich war ihnen im Weg, musste also sterben. Warum würde ich dich angreifen? Nein, wieso? Ich wurde angegriffen. Hä? Dies ist mein Gefängnis, eine belagerte Festung. Ich warte auf Mörder und mein Wald beschützt mich. Mörder? Mörderschwestern töteten meinen Leib, jagen meine Seele, da ich ihnen trotze. Du sagst, du seist gefangen. Wie das? Ich bin gebunden mit magischen Fesseln. Ich wandere endlos, ein Blätterlabyrinth. Die Kinder, ich weiß alles, was sie erwartet. Bitte befreie mich. Ich muss helfen. Wenn den Weisen etwas droht, helfe ich ihnen selbst. Die Kinder sind schon fort. Bitte befreie mich. Ich kann ein Sturm sein, ein wilder Galopp. Ich rette sie. Nur ich kann es. Weißt du, das verstehe ich auch nicht. Jetzt, wenn ich ihr würde helfen wollte, müsste ich ihm ein Pferd finden, damit sie in den Körper reingehen kann. Genau. Und bis ich das mache, kann ich doch selber Das ist, ja, sag ich, das ist auch wieder. Zweitens, ich meine, sie sieht mir nicht so viel besser als die Mumen aus. Ja. Ja, vor allem auch, es hat gar kein Ding im Nachhinein. Der Effekt, oder? Ja, soviel ich weiß, wenn du sie freilässt, ist das so, wie als würdest du ein Pest-Ding machen, böse Geist rauslassen. Das ist nicht ein gutes Ding, das weiß ich. An das erinnere ich mich noch. Und die Muhme, ja, zu viel wird jetzt natürlich von der Geschichte auch nicht. Ja, eben, ja. Von dem her, das sage ich. Darum. Ich glaube dir nicht, Es Zu nützt dir auch viele nichts nennen dich später im böse. Ding, oder? Deine Worte allein Also- sind nicht genug. Ding kommt nicht zurück dir, oder? Gegen mich und die Mächte der Natur erheben sich gegen dich. Ich muss leben. Das ist etwas Bestimmtes. Jetzt kannst Glaube ich nicht! Ich verrecke. Bist du sicher, Kollege? Komm. Ah, haben wir das auch erledigt? Ja. Oh, what the fuck, alles Mutagene. Oh. Dann ist Gut, dann gehen wir natürlich jetzt zurück und berichten dem Muhme, dass wir ihr Werk vollbracht Magie, haben. ein Ort der Macht. Was? Das ist doch. Wahrscheinlich ist nochmal. Meinst du? Ja. Nachdem sie umgebracht hast, vielleicht, oder? Nochmal so Magie. Ah, Zeichenintensität hat sich erhöht. Ah. So, Deli. Bin ich stehen gestorben? Ich habe euer Problem gelöst, Klar, nicht. Aber meidet den Flüsterhügel trotzdem für eine Weile. Ist nicht wahr. Da hat was gelauert? Ich weiß nicht was. Ah, so geil. Ja, sag mal was. Ein böser Geist saß in dem Baum auf dem Hügel. Er hat die Leute getötet. Wie hast du ihn vertrieben? Das ist, wie wenn ein Künstler fragst, wie hast du das gezeichnet? Das Herz des Baums war besessen. Ich habe das Herz zerstört und das Wesen, das sich seiner bemächtigt hatte. Also war es ein Geist. Kommt er zurück? Nein. Die Muhmen, ihr nennt sie Herrinnen des Waldes, sagten, ich soll den Lohn von dir fordern. Sicher weißt du, was sie meinen. Ja, das weiß ich. Komm, mach. Gib mir den Dolch. Bin gleich zurück. Was macht er? Au, er hat mir richtig abgeschnitten. Ja, voll. Die Bezahlung. Bring sie den Herrinnen, ja? Was zum Teufel war das? Das ist der Pakt. Du kennst das Leben hier nicht, Fremder. Dies ist die Bezahlung für ihren Schutz. Die ganzen Ohren im Wald sind also. Vergiss es, Meister. Du ziehst bald weiter, aber wir bleiben zurück. Und unsere Kinder und deren Kinder. Über Velen wachen weder Herren noch Götter. Es ist Niemandsland. Wer überleben will, muss seinen eigenen Schutz suchen. Ja, oder du kannst einfach irgendwo anders hingehen. Ja, das wäre auch möglich. So lebst du auch ja, im Rand voll. von dummen Sumpf, vor allem unter diesen Lebensbedingungen. Ja, weißt du, schon. macht voll keinen Sinn. Psychopath. Zeigen sie sich? Ich glaube schon, oder? Ja, voll. Das war auch geil gewesen. Das zum ersten Mal gesehen. Weil hässlich ist. Ja, voll. Steck dein Schwert weg, Junge! In Wahrheit ist er sogar noch süßer. Und ihr seid so anders. Das anders. Nun, her damit! Du sollst nicht dahin, nicht begaffen. Hintergehe uns nie wieder! Wir vergeben dir deinen Fehltritt. Du hast deine Sache gut gemacht. Fuck. Die Kinder sind drall wie Ferkel und süß wie Wie Karamell. hässlich die sind. Ja. Doch jetzt müssen wir mit unserem weißhaarigen Mich Freund nimmt es aber Wunder, sind die am Anfang Menschen gewesen, oder? Ja. Schon. Das sind Hexen. Die Frau, einfach die für die uralt. Kinder sorgt. Ja, okay. Sie trägt eine Schuld ab. Sie ist freiwillig hier. Sie ist verrückt. Sie wusste, was unser Pakt bedeutet, als sie ihn einging. Wir halfen ihr. Sie versprach uns zu dienen. Jetzt trägt sie das Zeichen. Sie ist unser. Es ist doch eine andere Frau, die dich interessiert. Sprich, Weißhaariger. Im Wandteppich habt ihr anders ausgesehen. Wir haben uns für dich hübsch gemacht. Wenn du wüsstest, wie lange wir vor dem Spiegel gestanden haben. Begehrst du uns? Ich bin beeindruckt. Polymorphie, ein seltenes Talent. Oh, ich würde dir noch den letzten Tropfen aussaugen. Ah, ich würde mit dir verwoben sein. Ich wäre deine Beste und Letzte. Deswegen bin ich nicht hier. Kurz hat er drüber Ja, schon. Unser Abkommen. Mein Teil ist erfüllt. Jetzt seid ihr dran. Ein Wort, das wir geben, halten wir auch. Das Mädchen, aschblond, so nennen sie das. Fingerdünn, verstört und erschöpft, konnte kaum stehen, das arme Ding. Wir sorgten für sie so gut wir konnten. Als wäre sie unsere eigene Tochter. Vergebliche Liebesmüh, ein ungezogenes Mädel. Verschlagen, bockig, selbstsüchtig. Ich sag das zum falsch kommt. Also, Ich glaube euch nicht. Ihr haltet angeblich immer Wort. Also sagt mir alles genau so, wie es passiert ist. Wir sagen es dir, tapferer Junge. Wir wussten, dass jemand Besonderes kommt. Wir lasen die Eingeweide und sahen die Omen. Wir sahen ihr Ebenbild wie eine Fata Morgana in einer Pfütze. Sie kam aus dem unteren Sumpf. Zuerst wussten wir nicht, dass sie die Angekündigte war. Ein Kind des älteren Blutes, der gesäte Samen, der zur Flamme wird. Sie fiel uns in die Hände. Weiteres Blut. Das Blut der Verräterin. Schläft sie jetzt? Wie ein Lamm. Kommt, Schwestern, nicht getrödelt. Der Tisch ist gedeckt, der Kessel brodelt. Das dürfen wir nicht. Sie ist doch für ihn. Imlerith kriegt sie, ja, aber nicht am Stück. Gut gesagt. Wir werden nur mal kosten. Ich will ihre Füßchen, so dick, perfekt für eine Brühe. Oh, ich kann sie schon schmecken. Wunderbar. Geh schon. Wenn was passiert wäre, wenn sie eben umgebracht hätte, dann was hätte denn Wild Hunt gemacht mit der Hexe? Umgebracht. Umbringen sie nicht wollen. Aha, Sind ihre Beine abhacken und essen. Komm zurück. Ah, jetzt müssen wir das Ding Komm spielen. zurück. Komm zurück. Er ist gekommen, dich zu holen. Haut ab! Lauf, Siri! Dass du ausatmest, das ist nur. Dass du ausatmest, Ja, das voll. ist nur komisch. Ich finde das komisch. Ich meine, die haben doch eigene Kräfte und so. Also brauchen die Pferde. Zum. Ja, es sind aber Elfen. Ja, aber eben. Das sind die nicht, die so Geister, das heißt. Ah, okay. Also sie werden schon von der physischen Welt gleich beeinflusst. Also von dem her macht schon Sinn, dass sie Pferde haben. Ja. Aber zum Beispiel, dass man den Quest von Buckelsumpf oder was auch immer das heißt, zuerst macht, macht er den von der Szene her Wolltet mehr sie Sinn, töten, sie chronologisch. schlachten wie ein Tier und dann fressen. Ihr Blut und ihr Geschmack haben uns an unsere Jugend erinnert. Älteres Blut. Außergewöhnliches Mädchen, wie du weißt. Wie schade, dass sie geflohen ist. Ja, wir kommen schon wieder zurück. Ja. Sie ist entkommen, aber ich werde sie finden. Wir kommen zurück und töten euch. Du kommst zurück. Ja, unsere Schicksale sind verbunden. Und es wird jemand sterben, aber keine von uns. Ich glaube, Dieter Jetzt sollst du Schatten jagen und im Nebel wandern. Wenn du sie siehst, wird sie ein Trugbild sein. Und wenn du sie findest, wenn, dann wird sie sterben. Wir sehen uns, hübscher Ritter. Kranke Hexe. Ja. So, also nochmal als kurze Wiederholung. Dass man den Quest von Buckelsumpf machen, zuerst vor dem Baron, macht aber dann bei der Zwischensequenz chronologisch mehr Sinn. Weil das ist eben die erste Szene, wo wir von der Flucht von Ciri sehen und danach alles, was vom Baron kommt, ist eben nach dem, was da Nach dem. Passiert. Stimmt. Darum habe ich auch gedacht, machen wir zuerst die Quest. Aber da wir jetzt so fertig sind, steht beim nächsten Mal der Baron an und seine Quests. Aber wir sind wieder mal über 20 Minuten. Ist schnell die 20 Minuten vorbeigegangen. Gell? Und wir verabschieden uns jetzt und sagen bis bald und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal.